Du hast mal gesagt, du wirst immer für mich da sein. Wie konntest du das sagen? Wie konntest du das nur versprechen? Wie konntest du es wagen, mir solche Hoffnungen zu machen und sie dann zu zerbrechen? Du kannst nichts dafür, das weiß ich tief in mir, doch es zerreißt mich. Es zerreißt mich, dich zu vermissen. Es zerreißt mich, zu wissen, dass du fort bist, dass du nie wieder hier sein wirst, mich nie wieder umarmen wirst, dass du einfach nicht mehr existierst. Ich springe, schreie, reiße, kratze, ich drehe mich im Kreis, doch ich weiß, dass ich dich nicht sehe, denn du bist nicht hier. Ich weiß, eigentlich sollte ich das nicht dir sagen. Ich sollte es diesem Monster sagen, das dich durch dein Gehirn fraß, bis du nicht mehr du selbst warst, bis du nicht mehr selber laufen konntest, nicht mehr selber aufstehen konntest und dennoch bin ich oft wütend. Wütend, weil du nicht da bist, um mir die Wut zu nehmen. Wütend, weil ich wütend bin, anstatt mich nach dir zu sehnen. Wütend, weil ich weine, anstatt fröhlich zu sein. Und wütend, weil ich fröhlich bin, anstatt um dich zu weinen. Wütend, weil du einfach weg bist und ich noch hier bin. Wütend, weil ich nicht weiß, hat das alles seinen Sinn. Wütend, weil ich mich nicht verabschiedet habe. Und wütend, weil ich dir viel zu selten gesagt habe, wie lieb ich dich habe. Du kannst nichts dafür haben. Das weiß ich tief in mir, doch es zerreißt mich. Es zerreißt mich, dich zu vermissen. Es zerreißt mich, zu wissen, dass du fort bist, dass du nie wieder hier sein wirst, mich nie wieder umarmen wirst, dass du einfach nicht mehr existierst. Ich drehe mich im Kreis, suche dich, rufe dich. Doch du antwortest nicht, denn du bist nicht hier, bist nicht mehr bei mir. Du bist fort, bist nicht mehr dort, wo du hingehörst. Du bist woanders. Ich weiß nicht, wo das ist, weiß nicht, wo du bist, denn du bist fort. Du hast mal gesagt, du wirst immer für mich da sein. Wie konntest du das sagen? Wie konntest du das nur versprechen? Wie konntest du es wagen, mir solche Hoffnungen zu machen und sie dann zu zerbrechen? Du kannst nichts dafür. Das weiß ich tief in mir, doch es zerreißt mich. Dankeschön.